Gesternabend wollte ich dich sehen. Wie immer bin ich nach dir abgelaufen, aber nicht angekommen. Ich wünsche, dass diese nicht mehr passieren wird. Du kannst mich verstehen. Vielleicht verlasse ich mich darauf. Wenn es nur meine Stimme genug wäre, dann würde ich dich nicht denken lassen, dass ich wirklich komme. Hier gibt es kein seitliches Fenster. Oben ist eines, dadurch ich sehe, wie die Engel im Chor, Schulter an Schulter sitzen und singen. Ich mache eine Art von Wasserwirbel, unerträglich und unklar. Ich kann die nicht hören. Ich sehe die Engel. Wir sind unarmt. Ich tanze, obwohl niemand für mich singt. Es ist spät. Und die Chorale?